Der einzige deutsche Hoffnungsträger bei der Ski-WM in Garmisch-Partenkirchen muss ohne Podiumsplatzierung an den Start gehen. Felix Neureuther legte eine eher durchwachsene Saison hin. Auch die WM-Generalprobe beim Weltcup-Slalom von Schladming verpatzte er. Trotzdem brennt wohl keiner so sehr auf die Titelkämpfe wie der 26-jährige Partenkirchener. Garmisch, meine Heimat, meine Freunde, der Berg, meine Liebe. Da bin ich einfach schon extrem heiß drauf. Bin ich schon seit 5 Jahren heiß drauf, auf diesen einen Moment dort dann am Start zu stehen. Und das ist schon mit Sicherheit, denke ich, mit das Größte und das Schönste, was einem Sportler in seiner Karriere passieren kann, wenn man in seinem eigenen Land, in seiner eigenen Stadt eine Weltmeisterschaft erleben darf. Bei den Olympischen Spielen zerplatzen die Medaillenträume am Whistler Mountain nach nur 27 Sekunden. Ein Fahrfehler sorgte für den 3. Ausfall im insgesamt 4. olympischen Rennen. Nach seinem ersten Weltcupsieg, den er ausgerechnet in Kitzbühel holte, gewann Neureuther auch sein Heimrennen beim Weltcupfinale 2010 in Garmisch. Um dort auf seinem Hausberg Weltmeister zu werden, muss Neureuther vor heimischem Publikum die Fahrt seines Lebens hinlegen. Das weiß er und hat sich nichts Geringeres vorgenommen. Ich denke, dass ich letztes Jahr gezeigt habe, dass ich, obwohl da unten Tausende von Menschen stehen und einem zujubeln, dass ich den Druck auch standhalten kann. Ich denke, ich habe es in München auch gezeigt beim Parallelslalom, obwohl es nur ein Parallelslalom war. Und ich bin ja dort auch schon mal Zweiter geworden, am Gudiberg vor 4 Jahren. Und mit so einem Gefühl dahin zu gehen, das ist eigentlich schon ein sehr gutes Gefühl, wenn man, ähnlich wie in Kitzbühel auch, wenn man weiß, da hat es schon mal funktioniert und dann probiert man auch nicht zu überpacen. Was Neureuther wirklich drauf hat, muss der Slalom-Spezialist am Finaltag der Weltmeisterschaften zeigen. Am 20. Februar geht es für ihn durch den Stangenwald auf dem Gudiberg, seinem Berg, seiner Liebe.